Newsticker. Trainspotter entdeckt die Blockchain, macht ein Vermögen mit neuen Anlagemöglichkeiten für Kryptowährung. Willkommen zu den Cluecast Geek Weeks, wo Kurzgeschichten zum Hörerlebnis werden. Die wichtigste Quietschente der Menschheitsgeschichte. Willst du nachher Takeout-Pizza für den Lunch im Büro mitnehmen? Fragte Sandra, als sie an einem Weiher mit quakenden Enten vorbeischlenderten, und Leon gab ein zustimmendes Geräusch von sich. Nach einigem Überlegen meinte sie, das Restaurant von Giuseppe hat eine ziemlich gute Auswahl. Ja, pass einfach auf, dass Bello diesmal nichts spielt. Sandra sah zu dem alten Bernhardiner hinunter, der gemächlich neben ihnen hertrottete. Keine Bange, der hatte schon was zu mampfen. Wann hat das deinen Hund je davon abgehalten, mehr zu essen? Weixte Leon und wirkte dabei unüblich nervös. Seine Spitze gegen ihren vierbeinigen Kumpel ignorierend, wollte Sandra wissen, okay, was ist im Busch? Ich beschäftigt was. Sag mal, seit wir beim Konzern arbeiten, ist dir da was zu den Labors im Keller aufgefallen? Hast du je gehört, was wir da unten tun? Du bist der da unten in der geheimen Einrichtung unterwegs ist, lachte die Computerwissenschaftlerin. Wir aus der Netzwerktechnologieabteilung haben dort unten keinen Zutritt. Wie soll mir also was auffallen? Schon, murrte Leon und kratzte sich an der Schläfe. Ich dachte bloß, du könntest Gemunkel mitbekommen haben. Es wird spekuliert, ihr forscht fürs Militär oder die Regierung. Du beispielsweise bist einer der besten Physiker, die ich je getroffen habe. Wieso sollten die dich anstellen, wenn nicht für etwas wirklich Großes? Das Duo hielt bei der Bank, wo sie nach ihrem Spaziergang über den Firmencampus die meisten ihrer Mittagspausen verbrachten. Wieso meinst du? Leon setzte sich neben seine Arbeitskollegin, die mit ihrem Lackschuh einen Kieselstein wegkickte. Bello rollte sich zu den Füßen des Frauchens auf dem Gras zusammen und schloss entspannt die Augen. Braver Junge. Nur so, druckste Leon. Seine beste Freundin durchschaute ihn sogleich. Ach komm, du Genie. Du bist vielleicht mit einem Molekülbaukasten und einem Astronomiebuch in der Hand zur Welt gekommen. An Subtilität fehlt es dir allerdings gänzlich. Sag schon, was ist los? Mit einer Mischung aus Seufzen und Stöhnen lehnte sich Leon zurück, starrte in die Wolken und setzte sich dann ruckartig wieder gerade hin. Ich darf nicht darüber sprechen und habe gehofft, es sei längst geleakt worden. Dann hätte ich eine Ausrede gehabt, meine Freude zu teilen. Okay, tönte Sandra schulterzuckend. Früher oder später würde Leon von seinen neuen Erkenntnissen schwärmen. Der Nerd hielt, dank seiner Begeisterung für die Materie, selten lange dicht. Leon sah so aus, als platzte er gleich, so aufgeregt war er. Da mischte sich Sorge in ihr Amüsement und sie erinnerte ihn, du darfst es mir nicht verraten. Ich weiß, brummte Leon und wühlte postwendend in seiner Umhängetasche, ehe er eine Quietscheente zum Vorschein brachte und sie Sandra unter die Nase hielt. Oh toll, du hast ein Geschenk für Bello mitgebracht, freute sie sich. Sie wusste, wie sehr Leon ihren sabbernden Gefährten liebte. Statt sie ihr, wie erwartet, zu übergeben, winkte er aufgebracht ab. Nein, Sandy, die habe ich aus dem Labor mitgenommen. Ich weiß, ich sollte schweigen, nuschelte er verlegen, bevor er euphorisch ausstieß. Das ist so cool, wie könnte ich es dir nicht zeigen? Entgeistert musterte sie erst ihn, dann die türkisgelbe Plastikente. Hä? Ihr macht streng geheime Enten? Nein, natürlich nicht, gluckste Leon und kraulte Bello hinterm Ohr. Ich habe einen Prototypen in einer der Enten von der Geburtstagsparty letzte Woche rausgeschmuggelt. Prototyp? Prototypen von was? Sandra warf ihre Bedenken über Bord und beugte sich neugierig vor. Auch wenn sie es sich weniger anmerken ließ, war sie ein ebenso großer Nerd wie er. Erzähl schon. Die Ente ist ein Portalgenerator. Hä? Sandra kam ins Stocken.
blinzelte perplex und legte die Stirn in Falten. Du willst mich veräppeln? Nein, wir haben eine kompakte Technologie entwickelt, die Portale an andere Orte öffnet. Heute Morgen habe ich es das erste Mal geschafft, eines für längere Zeit stabil zu halten. Sandra brauchte nahezu 1 Minute, bis sie sich wieder gefasst hatte. Leo, das wird die Welt verändern. Vermutlich die ganze Menschheitsgeschichte. Leon nickte stumm, tätschelte den Kopf des friedlich schlummernden Hundes und grinste glücklich vor sich hin. Und wieso hast du einen deiner eigenen Prototypen geklaut und in der Ente versteckt? Ganz einfach, weil die Regierung an dem Projekt beteiligt ist. Wenn die von unserem Durchbruch erfahren, werden sie das sicher unter Verschluss halten wollen. Denk an all die militärischen Anwendungen. Ich will meine Arbeit der letzten 10 Jahre nicht in der Versenkung verschwinden sehen. So habe ich etwas zur Hand, sollte es dazu kommen. Und wie, setzte Sandra an, konnte den Satz aber nicht zu Ende bringen. Bello sprang auf, rannte zu Leon und schnappte sich die Ente. Sandra hätte schwören können, ihren Bernardiner nie zuvor dermaßen motiviert gesehen zu haben. Leon gelang es nicht rechtzeitig, ihm das vermeintliche Spielzeug zu entreißen. Oh Gott, nein, wir dürfen nicht zu den gespeicherten Koordinaten springen, brüllte der Physiker. Da wurden sie mitsamt Hund von einer gleißend weißen Leere verschluckt. Oben wurde zu unten. Alles fühlte sich schwerelos an und Sandra kämpfte gegen ein immenses Schwindelgefühl an. Nach einer gefühlten Ewigkeit, die höchstens einige Sekunden gedauert hatte, fand sie sich auf einem blauen Teppich wieder und erblickte ihre beiden Begleiter, die neben ihr lagen und sich langsam aufrappelten. Security! Das ist ja unglaublich. Wo sind wir? Stammelte Sandra, rieb sich über die Augen und erhob sich keuchend. Als erstes fiel ihr die Rundung der tapezierten Wand auf, dann der Adler auf dem hölzernen Schreibtisch und schließlich erkannte sie den Mann, der an dem Tisch saß und sie mit geweiteten Augen anstarrte. Wir sind im Oval Office? Stammelte sie ungläubig. Wer seid ihr und wie zum Teufel seid ihr hier reingekommen? Blaffte der Präsident und ging hinter seinem Schreibtisch in Deckung. Security! Oh Gott, nein, sorry. Also wir gehen gleich wieder, Mr. President, begann Leon verzweifelt gestikulierend, ehe er seine Arme resignierend hängen ließ und Sandra hilfesuchend anschaute. Sie war genauso überfordert wie er und wusste nicht, ob sie lachen oder weinen sollte. Indes rannte Bello freudig wedelnd auf den Präsidenten zu und präsentierte diesem sein neues Spielzeug. Das war die wichtigste Quietschente der Menschheitsgeschichte, geschrieben von Sarah, für euch gelesen hat Christian Reuter. Diese Kurzgeschichte spielte am vorgegebenen Setting, Spaziergang und beinhaltete die Clues Pizza, Buch, Baukasten, Quietscheente und Lackschuh. Wenn euch diese Hörgeschichte gefallen hat, dann besucht uns auf cluewriting.de, wo wöchentlich so viel neuer Content produziert wird, dass man schon mal die Übersicht verlieren kann. Aber keine Angst, wer den ClueWriting Newsletter abonniert, bleibt stets auf dem Laufenden und bekommt grandiotastische Literatur direkt in die Inbox geliefert. Euch gefällt unsere Arbeit und ihr möchtet eure Freude mit uns teilen? Dann schaut auf patreon.com/cluewriting vorbei und unterstützt unser Projekt mit einer Kleinigkeit. Damit werdet ihr zu den Grandiotasten, die wir mit literarischen Rewards wie exklusiven Kurzgeschichten und der Möglichkeit, als Gastautor bei uns aufzutreten, beschenken. Apropos Grandiotasten, was wäre der Cluecast ohne seine Stimmen? Auf unserer Seite entdeckt ihr sie alle, also
Besucht diese Helden des Cluecast auf cluewriting.de/cluecaster und vergesst nicht, dem Echo ihrer Stimmen zu folgen. Das war es für diese Folge und wir verabschieden uns mit dem Cluecaster-Kampfschrei. Mit fantastiliardischem Dank fürs Zuhören und den besten Wünschen. Eure Cluecaster. Diese Episode wurde euch präsentiert von ClueWriting. Signierte Exemplare unserer Bücher sind wie NFTs ohne ein unnötiges JPEG. Der Cluecast ist eine Produktion der Literaturplattform ClueWriting. Für Feedback, Anregungen, Literatur und weitere Informationen begrüßen wir euch jederzeit auf www.cluewriting.de. Grandiotastischen Dank. Hi. Let's try. All right. That looks good. Yes, it does. Heute mit einer etwas improvisierten Talkbox, da auf der richtigen Talkbox ein Babygecko steht. Okay. All right. Let's feed the fishes. Fishy fishes.